So einen richtig geilen 3-Käse-Burger. Cheddar, Mozzarella, Büffelmozzarella und Butterkäse. Butterkäse. Alter, der wird so geil. Den haben wir uns verdient. Alter. Ja, in Two Nights, Two Friends könnt ihr euch anschauen, wie ich da reinbeiße. Ich muss mir immer noch die Mayonnaise hier vom Mann. Aber geil. Ja, der ist super. Ja, isst deinen jetzt auch. Jo.